Der arme Daniel, ja ja. Einmal gewonnen, einmal verloren. Das heißt, sie spendelt sich, hat sich eine Kammer wie den Reinen. Sein Karma, Fukuhama. Warte mal, ich teig euch mal was. Ich teig euch mal was. Was? Was willst du uns denn zeigen? Warte, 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 warte. Guck mir ein bisschen, ja? Ja, war gut. Ja, das bin ich ja. You lose. Ja, you lose, das hab ich gemacht, das bin nämlich ich. Das ist jetzt bearbeitete Vision, das ist die unbearbeitete Vision. Umberte hat sie keine Sauangst, aber bearbeitete hat jeder Angst, oder? Hat sie Angst, du hast Angst, sagt ja. You lose, siehst du das? Ich möchte ein Spiel spielen. Möchtest du auch ein Spiel spielen? Ja, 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 das ist Umberte, hat keine Angst. Hallo, hey, du bist ja nicht der Clown, aber hier. Ich werde dich umbringen. Da haben wir noch eins. Ja, soft self, ja, ja. Da hat auch keine Angst. Aber hier ist die Berge. Da hat sich jeder Angst. Möchtest du ein Spiel spielen? Sie verlieren. Ja, you lose. Das hab ich geschrieben. Aber you lose, schreibt man eigentlich mit zwei O. Geil! Wie wär's bei deinem kleinen Lied, lieber Daniel? Da oben leuten wir die Erde, und oben leuten wir. Und da deine Sindel, und da kommt er wieder da. Und der sagt immer wieder das Gleiche. Und der schießt, das kann's nicht sein. Doch der Daniel tanzt wie ein Vogel. Ja, das ist doch uns gemein. Und der Daniel tanzt wie ein blöder Schweizer. Original. Im Losi. Jetzt hab ich gerade. Ich hab euch den Herregel. Der Daniel tanzt wie ein Mann. Und das ist das war. Ich hab dich nicht gemerkt. Ich hab dich mit euch verstanden.